Und bitte. Das hier ist super Material zum Missionieren. Das sind Alpha-Hefte von Niki Gammel. Und da steht einfach kurz und knackig die gute Botschaft drinnen. Und das ist voll gut zum Herschenken. Du kannst sie, wenn du zum Beispiel einfach keine Zeit hast, kannst du sie einfach jemandem zustecken, das Heft. Und ich habe schon voll oft erfahren, dass die Person das dann einfach aufmacht und liest. Und dann bete ich meistens noch, dass Gott sie halt berührt und zu der Person spricht. Und genau, es gibt es einmal auf Deutsch und einmal auf Englisch. Und ja, ich bin voll begeistert.